Im gspengste Schiffskapitän sini Abentür. Der Michael hat vor ein paar Tagen im Fernsehen einen Film mit einem unheimlichen Gespensterschiff gesehen. Das Schiff taucht in der Nacht heimlich auf und jeder, der es sieht, wird grad verzaubert. Heute ist ein ganz besonders heißer Tag und im Michael sein Papi hat ein wunderschönes, rundes, grosses Planschbecken, so eins, wo man sogar drinnen schwimmen kann, im Garten aufgestellt. Sogar die Mami von Michael findet das Planschbecken toll. Und so hat Michael beschlossen, selber ein Gespensterschiffskapitän zu sein. Das Rohr vom Küchenpapier ist sein Fernrohr. Sein Gummikrokodil ist sein Schiff. Und damit nicht jeder sofort erkennt, dass ein Gespensterschiff auf dem Meer unterwegs ist, ist der Michael natürlich unsichtbar. Er segelt und segelt, halt durch alle sieben Weltmeere, so dass der Wind nur so durch die Heiklage heult. Doch irgendeinisch fühlt sich sogar ein Gespensterkapitän allein. Und der Michael sehnt sich nach ein bisschen Gesellschaft beim Segeln. „Hey Mio!“, ruft er seinem Kater zu. Der liegt faul unter dem Sonnenschirm. „Willst du nicht auch mit mir mitsegeln?“ Der Michael spritzt ein paar Tropfen Wasser von allen 10 Fingern über den tigeriten Katerpelz. Hui, wie da der Mio davon springt. Er will definitiv kein Meerkatze sein. Der gespenster Schiffskapitän springt blitschnass und unsichtbar von seinem kühnen Seefahrerschiffskrokodil, wirft sich ein dickes Badetuch über die Schulter und rennt zum Mami in die Küche. „Hu!“, heult er zur Begrüßung. „Willst du mit mir aufs Meer raussegeln?“ Im Michael, seine Mami, steht auf einer kleinen Haushaltsleiter und ist gerade am Fenster putzen. „Hui, hast du mich jetzt aber verschreckt?“, ruft sie. Das freut natürlich den Gespensterkapitän, denn jemand verschrecken, das macht ihm besonders Spass. „Puh“, meint Mami, wo das Gespenst sich kugelrund gelacht hat. „Eine Abkühlung und eine frische Brise wäre sicher jetzt nicht schlecht. Wohin geht denn die Reise, Herr Kapitän?“ „Dahin, wo uns die Piratenkarte führt“, sagt das Gespenst leislich und ganz schaurig.